Mich in Luft und die ganzen Gedanken, alles von früher war fort. Er schenkte mir ein Luftschloss, das seitdem meine Heimat ist. Und zeigte mir, was eigentlich der Reiz an unserer Zeit hier ist. Seitdem ist mein Leben erfüllt von einem Sinn, der alles damit rechtfertigt, wo ich übermorgen bin. Wo führt es mich nur hin? Vielleicht nicht einmal weg von hier. Doch das Beste an Träumen ist, wir träumen sie im Jetzt und hier. Ist nicht der Weg das Ziel? Sag was wie Geld, Ruhm und Geltung in deiner Welt, in der du dich selbst suchst. Wie hältst du's? Ich halt mich an meine beste Idee bisher. Vielleicht hatte ich nur keine bessere. Und ehrlich, im Endeffekt zählt, ob du glücklich bist. Ganz egal, was wirklich ist, Realität ist jetzt mehr nicht. Und Gott meinte es gut mit mir an dem Tag. Denn seitdem flieg ich auf der Berufung, die er mir gab. Am Horizont sieht man, wie mein Schloss liegt. Doch es ist ganz aus Luft gebaut. So dass mir manchmal in den Kopf schießt. Öffne ich die Augen, dann verpufft mein Traum. Aus da oben hinter dem eisernen Tor. Die sieben Meilenstiefeln an mich steht die Reise bevor. Die süße Stimme der Hoffnung flüstert mir leise ins Ohr. Befrei dich von den Geistern und besteigst du empor. Ich geb Acht, denn ich werd auf dem Weg von Ratten verfolgt. Noch viel schlimmer, ich werd von meinem eigenen Schatten verfolgt. Der Weg gibt Pflaster mit Gold, ich werd ein Blende vom Licht. Wenn es cool aus Luft ist, wie ist dann ein Ende in Sicht? Doch ich hab gehört, einige Menschen leben da drin. Doch die Wegweise zum Luftschloss, sie ergeben keinen Sinn. Es ist die Stimme im Himmel, die mein Leben bestimmt. Ich war schon oftmals nah dran, aber damals wehte der Wind. Und ich sah die goldene Stadt und blass im Nebel verschwimmen. Doch jetzt baue ich mir ein Luftschiff und ich schwebe dahin. Irgendwann mal bin ich dann der König da mit Kronen und Zepter. Während du diese Zeilen schreibst, merke ich, ich wohne schon jetzt da. Am Horizont sieht man, wie mein Schloss liegt.